Musik Hallo, Geburtstagskind. Wie schön, dass du geboren bist. Ich hätte dich sonst sehr vermisst. Schöne rührende Dierzeile, aber was ein Quatsch eigentlich. Wie kann man etwas vermissen, das nie existiert hat? Wie könnte ich dich vermissen, wenn es dich nie gegeben hätte? Ich könnte eventuell ein sprechendes, biertrinkendes, goldenes Einhorn vermissen. Sowas kann ich mir in meiner Fantasie wenigstens vorstellen. Aber wie soll ich mir dich vorstellen können, wenn es dich nicht gäbe? Wie schön, dass du geboren bist. Wie schön, dass es dich gibt. Wie schön, dass es dich in meinem Leben gibt. Weil mein Leben ohne dich ärmer wäre. Und wie bedauerlich wäre es, wenn es dich eines Tages nicht mehr gäbe. Es wird dich eines Tages nicht mehr geben. Ein Schicksal, das wir alle teilen. Und dann werde ich dich bestimmt vermissen. Also, pass bis dahin auf dich auf. Achte auf deine Gesundheit. Tu was für deine Gesundheit. Zumindest gelegentlich. Aber übertreibe es nicht damit. Wie du an mir siehst, kann man ja auch ganz schön alt werden, wenn man es nicht so eng sieht. Genieß dein Leben. Mach dir nicht nur heute einen schönen Tag. Mach dir jeden Tag zu etwas Schönem. Denk an Charlie Brown und Snoopy. Eines Tages werden wir alle sterben, seufst Charlie. Und daraufhin sagt Snoopy, aber alle anderen Tage werden wir leben. Jo, und das sollten wir auch, so gut wir können. Dir, von mir, alles Schöne, alles Gute, alles Liebe, alles Wünschenswerte. Für den heutigen und alle noch kommenden Tage. Prost, Geburtstagskind. Jetzt sollte ich eigentlich eine Flasche Bier in der Hand haben. Aber die Requisite hat wieder nicht funktioniert. Ja, und dir das immer. span CDU Untertitelung des ZDF, 2020